Wie ihr vermutlich im Titel schon gelesen habt, werde ich jetzt diese Woche jeden Tag ein neues Skill lernen. Mir sind in letzter Zeit mega viele Videos vorgeschlagen worden, wo Menschen halt Sachen gelernt haben, die sie schon immer mal haben lernen. Und ich habe das ein mega cooles Konzept gefunden und darum werde ich das jetzt einfach mal eine Woche durchmachen. Weil ich heute schon joggen bin, habe ich gemeint, ich mache heute eher mal etwas, was mit Geschicklichkeit zu tun hat. Und darum werde ich heute etwas Neues auf dem Kendama lernen. Ich habe es schon immer können, dass ich es so reinbringe und nachher einen Flip schaffe, dass es wieder drin landet. Es klingt gar nicht mal so schwer und eigentlich ist es auch nicht, aber ich habe es bis jetzt noch nie geschafft und darum werde ich das heute so lange versuchen, bis ich es geschafft habe. Okay. Mit hilft das aus jetzt. Okay, was war das? Ich habe es geschafft nach 20 Minuten. Theoretisch wäre es ja jetzt gut, dass ich ihn nochmal versuche, einfach so zu zeigen, dass er reproduzierbar ist. Nicht einfach so halt ja einmal aus Glück, aber ich habe keine Lust. Okay, das war jetzt Tag 1, jetzt geht es weiter mit Tag 2. Ich habe jetzt schon keine Lust mehr, Alter. Okay, Tag 2. Heute will ich mal etwas Kühlers lernen. Ich möchte heute Kip-Up lernen, so heisst er, glaube ich. Das ist der coole Trick, wo man so auf dem Boden liegt und nachher so hinterher rollt und raufkommt. Ja, ich weiss nicht, ob ich den kann. Das Ding ist eben, die Matratze, es ist mega weich. Es ist irgendwie mega schwer, dann mit der Hand abzustoßen. Okay, für mich ist das ein Sieg. Aber keine Ahnung, ich habe das Gefühl, es ist wie so das Maximale, was ich da drin erreichen kann. Ich bräuchte wie etwas Härteres vom Untergrund. Aber ja, dann gehen wir schon zu Tag 3. Wow, krass. So, Tag 3. Der Skill von heute ist eigentlich nicht wirklich ein Skill in dem Sinne, sondern es ist einfach so ein bisschen eine Weiterführung von dem, was ich schon mache. Ich möchte heute nämlich so ein Bild bearbeiten, wo die Kamera so über meiner Hand floatet, halt einfach so frei in der Luft fliegt. Und ich habe das so in diesem Stil eigentlich noch nie gemacht und darum wird es mal spannend zu sehen, ob ich das überhaupt kann. Und darum habe ich vor ein paar Wochen auch schon ein paar Bilder gemacht und die muss ich jetzt halt noch zusammentun, damit es halt hoffentlich am Schluss ein cooles Bild gibt. Hey, Laptop, kannst du mal für 2 Sekunden ruhig sein? Jeder professionelle Fotograf wird sich denken, was macht er da? Okay, ich habe jetzt etwa eine Stunde daran gearbeitet. Viel zu lang, weil ich eigentlich einfach nur das Falsche gemacht habe. Aber das ist das fertige Bild. Zu dem Zeitpunkt, wo ihr das schaut, wird das Bild auch auf meinem zweiten Instagram-Kanal sein. Also wenn euch das Bild gefällt, dann geht doch auch gerne auf Insta und schaut es dort nach. Ich habe viel zu lange gebraucht für das Bild und auch wenn man ein bisschen anzoomt, merkt man, glaube ich, ziemlich schnell, dass es halt nicht echt ist. Aber ich bin eigentlich für das erste Mal doch recht zufrieden. Bitte macht es einfach nicht auf die Art, wie ich es gemacht habe, sondern macht es besser. Ich habe schon recht lange ein Lied auf der Gitarre lernen und ich habe gedacht, das wäre jetzt die perfekte Möglichkeit, das endlich zu lernen. Ich würde für das einfach ein Video schauen und halt einfach das versuchen, so schnell wie möglich zu lernen.
hätte das sollen. Einfach eine ganze Stunde von meinem Leben verschwendet für ein Meme-Lied. Aber ich muss sagen, nach einer Stunde ist es gar nicht mal so schlecht. Also gut, einen neuen Skill gelernt für heute und dann sehen wir uns morgen wieder. Okay, Tag 5. Ich wollte eigentlich schon immer Böllen auf meinem Finger drüllen. Und das kann ich auch, aber ich glaube auch meine Technik ist irgendwie nicht so ganz gut. Da ich im Moment keinen Böllen habe ich gedacht, ich will einfach mal ein Buch drüllen auf meinem Finger. Ich habe jetzt halt nicht so viel Erfolg gehabt, wie ich halt eigentlich erwartet habe. Aber ja, ich glaube, das ist genau so ein Fall, wo man halt wirklich so, wie der Spruch sagt, so 10'000 Stunden muss investieren, dass man halt wirklich gut ist in dem. Aber ich würde sagen, so mittelmäßiger Erfolg bei diesem Skill, aber wir gehen trotzdem weiter zu Tag 6. Okay, es ist Tag 6. Ich habe mir für heute ausgedacht, dass ich da die komische Plank, wo man halt einfach abstützt mit den Armen, aber der Rest vom Körper ist in der Luft. Ich habe keine Ahnung, wie man das richtig nennt. Ich möchte das Ganze 20 Sekunden machen, weil ich kann es zwar auf kurze Zeit, aber ich habe noch nie versucht, das einmal 20 Sekunden zu machen. Und darum ja, keine Ahnung, entweder ich schaffe es jetzt beim ersten Mal gerade oder ich muss mega lang üben, bis ich es endlich kann. Keine Ahnung. Ciao. Ich werde es jetzt einfach mal versuchen. Okay. Yay. Ja, okay. In dem Fall einfach weiter zu der letzten Aufgabe, zu Tag 7. Okay, es ist Tag 7 und somit der letzte Tag, wo ich etwas Neues lernen werde. Meine Challenge für heute ist, ich muss das hier lösen. Das ist jetzt so ein Padlock oder einfach so wie ein Rätsel, das man halt mit Drüllen und rausziehen muss lösen. Und ich habe es einmal in meinem Leben gelöst und habe dann 30 Jahre gefühlt gebraucht, um es wieder zusammenzutun. Und ich werde jetzt das einfach mal schnell und verständlich lösen. Ich habe keine Ahnung mehr, wie man das macht. Was zum Teufel? Okay, ich habe gerade ein Video geschaut, das mir ein bisschen geholfen hat. Am Schluss sollte die Position so sein, dass der oben von diesen Beinen ganz ist und der unter den Gap hat. Das heisst, das, was ich vorher hatte und ich dachte, dort bin ich am Anfang, das wäre eigentlich weiter gewesen, als ich jetzt bin. Aber hey! Ja! Oh mein Gott! Yay! Yay! Theoretisch müsste ich es ja wieder zusammentun, aber ich habe keine Lust. Aber ja, die 7. und letzte Challenge würde dann auch schon das ganze Video abschließen. Mir hat es mega Spass gemacht, jeden Tag etwas Neues zu lernen. Es hat mir eigentlich wie so etwas gegeben am Tag, wo ich mich darauf freuen konnte. Ich hoffe, es hat vielleicht die eine oder andere Person von euch auch dazu inspiriert, mal etwas zu lernen, was ihr schon immer machen wollt. Aber auf jeden Fall, wenn euch das Video gefallen hat, dann zeigt es doch mit einem Daumen hoch, es würde mich wirklich sehr freuen. Aber ja, dann würde ich sagen, wäre es das mit dem Video und dann sehe ich euch das nächste Mal. Ciao zusammen! Theoretisch wäre das Sinn ja auch, dass ich jetzt nach dieser Woche alles immer noch könnte, was ich diese Woche gelernt habe, aber ich habe keinen Bock.